Good morning, guys. Soll ich da gut anlassen? Ist das cool? Oh. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ja, ich weiss, es war ja Halloween gewesen, aber ich habe gleich noch Lust gehabt, um ein Halloween-Video zu machen. Darum lass mich ein Halloween-Video machen, okay? Ja, vielleicht könnte das Video ein bisschen cringe werden, ich weiss es ehrlich gesagt noch nicht. Darum, ja, sind gespannt auf etwas. Es ist nämlich mal etwas anderes, und zwar wollte ich so etwas Richtung Sketch machen. Also ich habe das früher viel mehr gemacht und das Gefühl, momentan ist mein Kanal viel mehr so ein bisschen auf Challenges noch vor der Kamera sitzen. Und ich habe wieder mal Lust gehabt, wieder etwas so zu machen, wo ich einfach so ein bisschen filme und so. Ja, ich sehe es dann. Ich glaube, ich will gar nicht so viel labern. Jetzt fangen wir mit dem Video an. Let's go! Ja Leute, ich bin ehrlich, bei mir ist der 29. Oktober, in 3 Tagen ist Halloween und ich habe eigentlich schon Bock, um so ein bisschen in Halloween-Stimmung zu kommen. Aber es könnte gut sein, dass es im 2020 ein bisschen anders aussieht als sonst wegen Corona. Aber trotzdem lasse ich mich nicht davon abhalten. Ja. Ich würde sagen, um so richtig mal in Stimmung zu kommen, braucht man doch eigentlich ein nices Outfit. Und dann, ich denke mir, hat der Halloween eher etwas Hässliches, Gruseliges an. Aber stimmt, das ist ja 2020 und darum, was ist gruselig? Hä? Ein fucking Virus, Alter. Ich weiss nicht, ob man das heute noch macht, aber früher bin ich mega oft mit Kollegen oder mit Geschwistern oder sonst irgendwie im Date von Tür zu Tür läuten und fragen, ob ich Süßigkeiten haben kann. Und Real Talk, manchmal hätte ich Bock, das jetzt so zu machen, aber ich glaube, ich werde einfach nicht ernst genommen, wenn ich jetzt von Tür zu Tür läuten. Aber irgendwie habe ich gleich Bock und darum, warum nicht? Okay, das war jetzt ziemlich depressed gewesen. Aber es gibt noch andere Lösungen. Ich hatte eine Idee gehabt. Und zwar online. Dort tut man kein Virus übertragen. Ich habe mir nämlich überlegt, man kann ja einfach mal anrufen, anstatt vor der Tür zu läuten, oder? Grüezi, Süßes oder Saures? Ich habe gedacht, ich frage mal online wegen dem Coronavirus, wenn wir nicht vor der Tür läuten. Aha, ja, seid ihr jetzt schon unterwegs? Nein. Ich habe gedacht, man darf nicht wegen Corona, darum mache ich das jetzt mal online. Aha, wer bist denn du? Nathalie. Ich tue einfach mal Nummern wählen und fragen, ob man Süßigkeiten online von irgendjemandem bekommen kann. Aha, da. Ja, aber wo wohnst denn du zu Rütti? Ich wohne weiter weg. Also nicht zu Rütti? Nein. Ah, aber ich wohne zu Rütti, das lohnt sich ja gar nicht. Ah, in dem Fall. Also tschüss. Ade. Es hat sich gelohnt. Rotz. Ich bin noch nicht in Halloween-Stimmung. Was könnte man noch machen an Halloween? Richtig, ein Club! Aber ich weiss nicht, ob ich Bock habe auf das. Ich bin letztes Jahr in einen Halloween-Club gegangen. Aber nicht in irgendeinen, sondern in einen Dirty Halloween-Club. Und für die, die kein Dirty wollen, beziehungsweise nicht wollen, dass alle 2 Sekunden irgendein Dude von hinten kommt, dich weiss nicht was, dann rate ich euch nicht an, in einen Dirty irgendwas Club, Halloween-Dingsbums zu gehen. Aber gleich, Club wäre ich nice, oder? Okay, ich schaue es mal nach, was alles offen hat. Aufgrund der Corona-Pandemie finden 2020 keine klassischen Partys in den Zürcher Clubs statt. Okay, vielleicht muss man ja nicht unbedingt in den Club gehen, das kostet eh Geld. Man kann sie vielleicht auch einfach daheim machen mit seinen Friends. Irgendwie. Ach man. Alter, Scheiß 2020, ich will nur Drecks Halloween feiern, Alter. Was gibt's denn noch? Hey Siri, was kann ich an Halloween im 2020 machen? Eine Girls Night wäre doch toll. Hey, ich wollte fragen, was du an Halloween so machst. Ich dachte, wir können vielleicht so zusammen abmachen und irgendwie so ein bisschen Chilo Vanillo Abend haben, ein bisschen Film schauen, vielleicht einen Horrorfilm oder so, das wäre noch nice. Hast du Zeit dann? Oh, sorry, nein, mein Dad ist eben Hochrisikopatient. Wir müssen halt mega aufpassen und darum darf ich jetzt momentan mit niemandem mehr. Ja voll, ja, das kann ich verstehen. Ja voll, nein, das ist dumm. Ja, so ist das anderes Mal. Okay, tschüss! Hi! Ich wollte fragen, ob du am 31. Zeit hast, weil keine Ahnung, es sind ja alle Clubs und so, und es wäre irgendwie nice, wenn wir gleich noch etwas zusammen könnten machen. Irgendwie so ein bisschen Filmabend, Horrorfilm oder Essen oder keine Ahnung was. Hättest du Bock so? Oh, sorry, nein, meine Eltern haben gesagt, ich darf nicht mehr raus und das könnte ein bisschen kritisch werden, darum sorry. Ja, voll. Ja, voll, nein. Ja, voll, kann ich verstehen. Okay, bye! Hallo! Ich wollte fragen, ob du am 31. Was vorhast. Ich meine, es ist Halloween und so und das müssen wir doch feiern. Ich meine, ich denke, so ein bisschen zusammen Girls Night machen, ein bisschen essen und geile Filme gucken und so. Hättest du Bock auf das? Sorry, ich kann leider nicht kommen. Ich habe Corona positiv und darum, nein, sorry. Okay. Tschüss. Bye! Was zum F kann man denn sonst noch machen an Halloween in 2020, alle? Was gibt's, wo Corona nicht versaut? Richtig! Ich habe einen Kürbisschnitzel und das machen wir jetzt. Also tschüss! Also, dass es klar ist, ich bin im Laden und das war der letzte Kürbis, den es hatte. Und er hat fucking Pilz. Shit! Auf jeden Fall will ich jetzt einen coolen Kürbis aus dem Schnitzel. Let's go! Ah! Oh mein Gott. Das stinkt richtig hart. Bro, das stinkt nach Pisse, Alter! Bro, das stinkt ja abartig. Bro, das läuft nicht. Weißt du, das Ding ist, ich habe schon mal einen Kürbis geschnitzt und schon dort war er verfault, aber das ist nochmal ein neues Level, Alter. Ich könnte doch Schminktutorials machen. Nein, ich mache einen scheiß Kürbis, Alter. Bro, wenn das Einzige ist, was man machen kann, in Corona, dann habe ich keinen Bock auf Halloween. Nein! Alter, in meinem Zimmer schmeckt es nach Pisse, Alter. Nach Scheiße schmeckt es da rein, Alter. Und ich habe keinen Bock mehr. Ich habe keine Lust mehr. So, ich bin fertig. Real Talk. Das war der schönste Halloween, den ich je in meinem Leben erlebt habe. Dankeschön. What the fuck, Alter, ich sehe nicht aus wie ein Virus, ich sehe aus wie irgendein... Fuck, mein Desinfektionsmittel geht aus meinem Arsch. Mach nochmal, nochmal! Okay, warte. Du bist so erbärmlich. Noch der hat den Latz! Es ist so vieles gekommen. So, das war's mit meinem Video. Ja, es war ein absolut nice Halloween-Special. Nein, kann ich einfach mit Bock auf so ein Video. Wahrscheinlich ist es auch gleich absolut cringe. Aber ist mir scheißegal und ich fuck! Und ich würde sagen, ich wünsche euch gleich einen schönen Halloween, auch wenn er schon vorbei ist. Ich hoffe, ihr habt einen schönen Halloween gehabt. Gebt diesem Video doch einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Vergesst nicht, mich zu abonnieren. Und ganz wichtig, die scheiß Glocke aktivieren, weil dann bekommt ihr eine Benachrichtigung, wenn ich ein Video hochgeladen habe. Das ist sehr wichtig. Und ich hoffe, es wird nächstes Jahr wieder besser und die Scheiße ist endlich vorbei. Ich wünsche euch einen schönen Sonntagabend. Bye!